Weg oder dich allein tun. Nee, komm mit mir, komm mit mir. In dem da, nehmen wir. Shield Break ist er, Shield Break ist er. Ist schon unten gelandet. Ja, ist grad unten eingegangen, die Türe. Was das ist? Ui. Scheiße, nehmen wir. Komm, komm, komm. Erkus, einer ist down, der rechts. Dem da. Scheiße, nehmen wir. Ich hab voll gechoked. Ja, so gut. Warte, Jungs. Ist Teamwipe gewesen da? Oh, Was nein, nicht? ne? Kannst du nicht. Ja, der ist Shield Break gewesen, der dort. Nein, ist nur Auftrag fertig, aber kein Team. Er ist bei der Türe, er ist bei der Türe. Oh ja. Ja. Besser. Oh, wow. Oh. Shield Break. Go. Hast du einen? Ja. Go. Wo? Ich weiß nicht, wo noch einer getroffen ist. Feindliche Drohne über uns. Das Gas breitet Einen sich der aus. finished. Neue Sicherheitszone gefunden. Links. Ja gut, das ist überall. Klasse. Ist noch nicht fertig, ist noch nicht fertig. Gut gemacht. Da ist noch einer. Im Bus, im Bus. Nein, Nein. Hört mal. Ich kann ihn, ich kann ihn. Jawohl, Mann, endlich. Er hat self revived. Hast du ihn? gut. Hol mich, Klasse. hol mich, hol mich. Anton, von 10.000 Kilometern auf den geschossen. Leg doch mich auf ihn geschossen noch, Mann. Bro, Mann. Der hätte dich fast gefinisht, Mann. In der Luft. Radarsuche wird gestartet. Oder schon anfliegen. Feind markiert. Joe, du bist wieder wie andere am Schauen? Ja, da ist einer am Landen. Der da ist wahrscheinlich auch am Landen. Ah, der hat Kiste da oben. Gut, Sende. Schade. Kopfgeldauftrag. Aufklärung, wo? Aufklärung in der Nähe. Nein, oh ja. Oh, dort beim Kopfgeld. Dort beim Kopfgeld. Okay, 360 jetzt da rein. Oh, gerade vor mir. Zwei Leute mindestens. Wo, Drei, wo? drei, drei. Hier. Da. Zieh los. Einer ist down, einer ist Shipwreck. Nach. Hat er. Klasse, Bro. Oh! Wo ist der? Ich bin One-Shot, Jungs. Hey, der ist gerade da. Oh, ich seh ihn, ich seh ihn. Da, da! Einer liegt hier down! Einer liegt hier down. Hol die alle vier, Jungs. Was, hol die alle vier? Er so, einer liegt, einer liegt. Nein, Sein Kollege allein gedrückt. nein. Nein, einfach einer liegt und die anderen. Macht er ihm Hoffnungen. Einer liegt. Voll Der soll mir auf motivieren. Season, geh mal zu Season grad. In der Luft. Drohne erreicht Einsatzgebiet. Der ist am Morgen, der ist am Morgen. Jawohl. Ja, in dem. Nein, Ah, er ist schon ja, da oben, er ist schon da oben. Scheiße. Schön, da oben. Kurz Spaß. Von der anderen Seite oben, von da, Jungs. Ja, geh mal auf die andere Seite oben. Drücke vor. So nicht so eine Treppe. Wieso er? Weißt du? Ja, Bro, Bro, er ist Movement King. Nee, da hat's Treppe, glaube ich. Da hat's ein Zeichen für Treppe, aber es hat keine Treppe. Einfach am Abend. Hey. Neue Sicherheitszone gefunden. Ja, schau da. Ja, der ist am Chillen bei der Treppe. Da ist hure heiß, Mann. Wo ist am Chillen, Bro? Ja, da bei uns. Sag mal wo, ich komm mit ihm chillen. Ich komme, ich komme, ich komme. Ja, warte, chill. Er ist 6 Meter, er ist genau da oben. Ja, Er hat etwas angelegt. ja, er hat schon offen, glaube ich. Es sind mehrere, zwei mindestens. Komm mit, komm mit, komm mit, komm mit. Was ins Tope, Ju? Ja. Oh, Mine, pass auf, pass auf. Ja. Nur die Mädchen. Bro, du machst die Mine kaputt, Mann. Ich weiß, ich hab extra nichts gemacht. Oh, ist nochmal einer! Einer ist da hinten raus, ja. Klasse, Bro. Bro, die gute Mine, die sie alle da haben. Oh. Schau nach. Nicht mit mir, Bruder. Gib jetzt. Ja, shit, Alter. Gib jetzt. Ah, die sind dort am Überall. Seh sie. Ja, Einer der auf dem ist Dach. da bei mir oben. Shipwreck hat er. Er ist ganz da oben. Der oben auf dem Dach? Ja, er ist ganz da oben. K.O. Vom Blauen schießt jetzt auf mich. Die haben mich im Visier. Alle drei beim Wo Blauen. ist der oben? Der ist weg. Der ist da unten am Liegen. Genau. Der ist abgesprungen am Liegen, tot. Bei blau, bei blau, bei blau, bei blau. Wo genau? Ich glaub, Untergang. Der nicht zwei, der nicht Bro, er ist ja auf der Map markiert. Einer ist bei mir, ey. Gut weg. Hast du? Eine Hani. Rechts, Bro. Eine, ja. Hinter dir. Einer. Wo noch? Eine ganz links. Ja. Ja, Nein. Der hat mich so zweiter Morde. Das Gas weitet sich aus. Sicherheitszone Last Bro. Mashallah. Aber hinter uns. Was hinter uns? Ja, hinten, hinten, hinten. Oh ja. Hinter uns. Die sind schon, eine ist oben schon. Ja, ich sehe ihn. Oh, er ist schon da. Ja, voll. Ich gehe rein. Ey, komm hier. Leck doch mir, gar nicht noch können holen. Ey, mich hat Eine doch nicht Stunde. gesehen. Hab ein Ziel markiert. Shipwreck hat er. Ah. Ja, Schade. Bro, wir sind nicht mit. Ja. Alles gut, alles gut. Feindliche Drohne über uns. Geben wir nochmal eine Drohne sonst? Es gibt. Was? Verbündete Drohne ist in der Luft. Oh, so. Radarsuche wird Ey, gestartet. Ja, sehr gut. Ja. Dann der Leck wieder, oder? Shipwreck wieder. Nein! Wenn ich ihn noch getroffen hätte, hätte man ihn geholt. Ja, gut, ist okay. Nice One-Shot! Mein Gott! Welcher da oben? Ja, er ist da irgendwo. Rücke vor. Er ist am Healen. Klasse, Bro! Der ist tot. Zweiter rechts von mir, da unten. Ja. Oh, ich bin runtergesprungen. Wir sind in der Ich hab fast keine Munition mehr, Mann. Da hinten, zwei, da hinten, zwei. Ja. Haben wir noch Drohne? Aufklärung an Schon passiert. Selbst schon wieder. Davor. Oh, Tori, pass auf, sind zu viel. Ey, Bro, der ist One-Shot. Sind mehrere. Bro. Waffe vom Boden, also bitte fass meine Waffe nicht an. Gulag geschickt und kämpft um eine Chance, wieder eingesetzt zu werden. Ist gerade dort hinten irgendwo. Rücke vor. Einer ist noch weiter hinten, gell? Ja, aber ich weiß nicht, wo. Der ist doch voll am Abhauen. Einer ist grad bei mir, glaub. Und einer ist am Landen sogar. Oh, dort hinten. Dein Teammitglied wird wieder eingesetzt. Bereithalten. Ey, hast du noch mal eine Drohne? Nein, hat kein Geld. Ich kann. Händler, der, wo bei mir gestorben ist. Wo ich gestorben Nein, noch nicht, noch nicht, noch nicht. Brauch Hilfe. Da, da, da. Count. Jetzt noch kittet. Wo ist der andere? Da bei mir vor. Nein, Bro, der hat Hinterm meine Zug. Waffe nicht genommen. Klasse, klasse, Wo ist klasse. mein Loot? Wo ist mein Loot? Da vielleicht, da vielleicht. Da ist er, da ist er. Kaliber hier. Der ist mir voll schwanz jetzt von sich. Kopfgeldziel gesichtet. Schnappt es euch. Oder der macht das jetzt nicht überfahren. Was machen wir? Was machen wir? Platziere Ladungen. Was ist mit dir, Mann? Klasse. Alles geworden. Ziel neutralisiert. Das Gas nähert sich. Wir haben, oder? Der Tony ist Oh, da vorne hat einer gekauft. Da einer, da Ja, vorne. da vorne. Du. Ja. Der ist schon gelandet, der ist gelandet, der ist gelandet. Shipwreck, Shipwreck, Bro. Eine Hani, ich komm gleich links. Er ist in dem Haus hineingegangen. Sehr schön. Nein. Er ist hineingegangen, er ist hineingegangen, er ist hineingegangen. In dem blauen. Nein, beim anderen, glaub ich, da vorne. 40 Meter sagt er mir an. Dann ist sicher, dass er da ist. 24 Meter, da innen ist er. 30 Meter, der ist da oben. Da, da. Treppe, Treppe. Klasse. Mal mich heilen. Ich kann verstehen auch noch. Ich habe auch eine. Ah, ich nehm mit, ich nehm mit. Der Typ muss immer noch da oben zu irgendwo. 48 Okay, Meter. Mann, schau mal jetzt wegen Position und so. 47 Meter. Zwei Stück, zwei Stück. Eine in dem Haus und eine in dem links. Unterwegs. Soll die Drohne gehen? Ich habe eine gekauft. Das Gas breitet sich aus. Das wäre mal. Ja, da hinten ist es, da hinten ist es. Oder beim anderen, da. Oh, vor mir. Nochmal, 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 da. Nein! Was? Keine Angst, keine Angst. Oh, da oben. Nee, du musst mich grad holen. Ich hab nicht mehr viel Zeit. Ne, wir kauf, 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 kauf ihn. Sie haben eine gekauft, sie haben eine gekauft. Das ist der Nevio gewesen. Hey, bei mir, ich bin immer noch am Laden gewesen. Ich geb Drohne, Alter. Da oben dann kann man. Ja, das ist mir oben. Komm her, springen, Bruder, der ist tot. Ja, wir müssen da aufpassen von rechts auch noch, gell? Wo bin ich gestorben, Mann? Da, bitte, da. Da, es bewegt Ich schaff's nicht mehr, ich schaff's nicht mehr. Kiste auch nicht. Mal, Kiste bin ich gegangen. Er geht Bei mir sind's, bei mir sind's. Springen. Nein, du kannst niemand, Kollege. Klasse, klasse. Wir haben noch Drohnen vielleicht. Ich habe eine, ja. Ich habe noch Er eine. springt ab, er springt ab, er springt ab, er springt ab. Hau sie raus. Nehmen, mach. Er ist abgesprungen. Da ist er. Markiert in Bewegung. Radarsuche wird gestartet. Kann ich. Klasse, klasse. Oben. Okay. Im Haus nebendran sind's. Also bei dem Haus, wo ich bin, den da ist aber die sind da. Ah, scheiße. Das Gas verbreitet sich. Schnell in die neue Sicherheitszone. Schon gut, wir können da bleiben, aber da unten halt, weißt du? Ja. Ich kurz pass auf. Er ist oben, er ist oben. Er ist auf dem Dach. Bei dem, wo ihr schaut, sind sie auch. Ja, wir sind neben am Schauen. Die müssen nach runter. Nein, hör auf so Sachen, Bro. Meinst du mich? Nein, der Ekus wirft einfach damit so rein. Damit sie wissen, dass wir da sind. Die haben uns gesehen. Schipek, down einer. Beide down, beide down. Zone ist am Kommen, Zone ist am Kommen. Die sind am Laufen da drinnen. Da, von mir. Die hat. Teamwipe heute. Nein. Brauche Aufklärung an meiner Position. Oh, bin ich verschossen. Schon da hinten. Ne. Bro, von wo? Von drinnen, drinnen. Ekos, bei dir drinnen. Quasi bezahlt. Oh, bei mir. Klasse Neve. Dort in der Garage ist schon einer drin, den ich markiert habe. Nur einer, oder? Ich habe einen gesehen. Klasse, K.O. einer. Bin down, bin tot. Ja, Klasse, cool, Jungs. Mann. Der noch. Bin down, bin tot. Mach ein Lied, Bro, da. Mach ein Lied. Bin down, bin tot. Bin down, bin tot. Bin down, Bin tot, aha. Passt jetzt. Nice. Geile Runde, Jungs. Geile Runde. Ja, Mann. Hat mir gefallen. Ich gebe nicht Zeit, dass man für Lobby das zieht, oder? Ja, Mann. Weißt du genau gewusst. Das ist nicht geil. Was? Das ist nicht geil. Aber so können wir aufhören für heute. GG, Deutsche. Easy. Das ist schon klar. Dann wird leider nachher raus. What's poppin'? Brand new whip, just hopped in. I got options, I can pass that bitch like Stockton. Just joshing, I'ma spend this holiday locked in. My body got rid of them toxins. Sports in the top 10.